So, Kategorie B selbstverständlich. Wäre ja nicht so, dass wir das schon fahren könnten. Oh, Theorieprüfung. Nein, ja, super, noch nicht. Also Leute, Theorieprüfung. Wir haben ja schon die Erfahrung gemacht, dass bei mir Autofahren nicht so wirklich, so wirklich. Ja, ich weiß, was ich meine. Welches Licht ist in einem gut beleuchteten, signalisierten Tunnel einzuschalten? Hey. Warte, wie lange ist meine Autoprüfung her? Ein halbes Jahr? Scheiße, Mann. Wie verhalten Sie sich, wenn Sie auf der Überholspur der Autobahn einem Fahrzeug folgen, das nach dem Überholen nicht sofort auf dem rechten Streifen wechselt? Entweder Lichthupe oder der linke Blinker reinsetzen. Nein, stimmt nicht. Ich wechsle auf den rechten Fahrstreifen, suche rechts. Nein, das darfst du eben nicht. Das darfst du eben nicht. Rechts überholen darfst du eben nicht. Ich folge mit dem nötigen Abstand und warte, bis der Streifen freigegeben wird. Ja, das hätte ich auch gerne bei diesen BMW-Fahrern, wo wir ständig aufhocken. Hä? Halt's Maul. Ey! Ich habe es sogar bestanden. So kann ich nicht geschafft haben, aber schon gut. Jetzt heißt es jetzt in der Schule. Ach du Scheiße. Sogar bestanden, du. So, also, dann machen wir doch jetzt die praktische Prüfung. He? In einem verdammten VW. Ey, das fängt doch schon gut an. Das ist das Anfang vom. Hoppla. Was ist denn durch? Aha, Willkommen bei der Fahrprüfung im Kanton Zürich. Achten Sie auf die Höchstgeschwindigkeit von 80 Kilometern pro Stunde. Fahren Sie los, sobald Sie bereit sind. Merci. So, ich mache jetzt die Autoprüfung in einem VW. Ey, da hört's auf, da fängt's an, was aufgehört. Ey, nein. Schwach angefangen, stark nachgelassen, ernsthaft. Also. So, Zündloch. So, angurten. Das ist natürlich der Experte natürlich auch. Das ist ein Frontantrieb. Ey, huere gut. Wir sind angekommen. Jetzt hat's abstellen geheißen, und ich soll auf den aussteigen. Parkplatz fahren, Herzlichen oder was? Glückwunsch, Sie haben Zürichs Straßen gemeistert. Herzlichen Glückwunsch am Zürichstrassen gemeistert. Wow, okay. Ich bin noch nie so gelobt worden für mein Fahrverhalten. Wirklich. Mal vorbeikommen wegen WRX, oder? Genau, ja. Jetzt kann ich euch sogar Ding da zeigen. Tipptopp. Dann zeigen Sie doch schnell. Ah, so, fuck. Ja. Sehen Sie den? Ja, Super. das ist doch gut soweit. Tipptopp. Wir sind da noch Aber der Nissan sieht auch noch scharf aus, hä? Ja, das ist ein R34 Skyline, das ist der neue V-Spec. Ist aber nicht ganz gleich teuer wie der Impreza an uns. Wie teuer werden der? Der fängt bei einer Viertelkiste an. Ui. Okay, gut. Das ist Dann ein Sammlerobjekt. Ja, dann bleiben wir lieber beim WRX, hä? Ja, das ist auch ein bisschen neuer, wissen Sie, dann haben sie keine unerwarteten Rostlöcher. Also auch denen da natürlich auch nicht, aber Sie wissen, was ich meine. Ja. So, steigen Sie schnell ein, fahre ich noch schnell das Auto aus dem Laden. Ich weiß nicht, dass da bei so komischen, verwirrten Gestalten, die da reinlaufen, da irgendwelche Leute da noch einfach die Autos klauen und mitnehmen, Kopf verdecken. So. So, wunderbar. Ah, jetzt regnet es noch. So. Lang grad laufen, können Sie sich gerade überschwingen. Ja. Oh, aber es sieht schon recht aggressiv aus mit den Lichtern, hä? Yes, es geht. Ja, ist ein schönes Auto, aber schauen Sie lieber, dass Sie nicht das ganze Auto innen drin nass machen. So. Oh, allein ist schon gestartet. Ach, Ja, ist so, schon ein Leute, bisschen jetzt rutschig im Regen. machen wir hier eine geile Ausfahrt hier. Mal schon kurz, ich tue jetzt das Auto einfach mal auf Herz und Nieren wirklich mal testen, hä? Aufpassen, vorne links, es sind gerade Schlümpfe, die einen, gell? Oh, Einfach geradeaus weiter aufs Brückli, das ist der. Die müssen auch mal richtige Musik hören, drückt es drauf. Ja, das ist jetzt schon gegangen, oder? Wenn man das so hätte können machen. Zürich, mit der rechts angefahren. Hast gerade ein bisschen Paranoia, ich hab das mitbekommen. Du bist am Arsch. Oh nein. Ah. Es ist wirklich zu gewesen. Okay. Jawohl. Es ist wirklich zu gewesen. Es ist wirklich blöd gegangen. Fahrt dann mit dem bitte weiterführen auf den Parkplatz. Okay. Ich fahre jetzt da schnell auf den Parkplatz auf der Tankstelle. Oh nein. Oh nein. Kommt raus, ist gemacht, schon wieder verloren. Nein, Mann. Keine Paranoia. Stell jetzt mal das Auto ab. Ja. Guten Abend, Guldieren. Guten Abend. Schönen guten Polizei Abend. Zürich, Oberstleutnant Hase im Namen, das wäre der Wachtmeister Fuchs. Ich hätte auch gerne vom Fahrer den Führerschein sowie auch die Fahrzeugpapier. Gerne, ja. Fahrzeugpapier werden sie allerdings von mir bekommen. Das ist ein Verkaufsfahrzeug aktuell. Und das ist eine Probefahrt. Herzlichen Dank. Das Problem. Also auch mit kurz prüfen. Ich gehe wieder für Sie an. Aber gut, es sollte auch mal nicht in diesen Akten haben. Zentrale. Ah, sicher nicht. 52 Oder ich weiss ja nicht, wie lange sind sie schon in der Stadt einmal? Wie? Was habe ich mir da ins Haus geholt? Was sie von irgendetwas wissen? Müssen sie mir noch irgendetwas beichten? Nein, schon nicht, aber. Ja. Mal schauen, was da unten dazu Ja, jetzt kommen sie sogar mit dem Hund um die Ecke. Also Drogen habe ich das schon nicht, hä? Herr Papiere Hauser. sind in Ordnung. Nix such. Da gibt es ja auch mehr Führerschein zurück. Ich würde auch mal gerne noch kurz in das Pannendreieck sowie auch den Erste-Hilfe-Kasten sehen. Selbstverständlich. Willst du auch mal kurz das Fahrzeug aufsteigen und mit dem Kofferraum öffnen? Nein, ja. Also das Auto ist dann noch nicht mehr, also es gehört dann noch im Autohändler. Also wenn sie nichts auszusetzen haben, ist das zu ihm. Alles gut. Nein, ist alles in Ordnung. Super. Würde Sie sonst auch mit dir kurz aus dem Fahrzeug aussteigen? Ja, natürlich, wenn ihr Hund da ein bisschen Platz macht. Ich würde ihm ungern die Rex Tür in den Kopf Fuchs. hauen. Ich hätte von Ihnen sonst auch noch gerne kurz einen Personalausweis. Dass ich Natürlich. sicherstelle, dass das Fahrzeug auch wirklich Ihnen ist. Aber jetzt da. Super. Herzlichen Dank. Ich bin wieder für Sie da. Warum hat sie denn da gerade den Drogenspürhund genommen? Also ich meine, Drogen habe ich doch nicht im Auto. Alles gut. Es ist eine reine Vorsichtsmaßnahme. Der Hund war dabei gewesen, vorher schon auf der Streife. Aha. Haben Sie sonst auch mal kurz beide Ihre Personalien zurück. Danke vielmals. Ja, es wird alles in Ordnung. Bitte einfach demnächst ja, mal vielleicht das Auto in Service bringen. Vor allem vorne die Skiwerfer müssen auch mal ein bisschen aufpoliert werden. Skiwerfer. Ja. Also, Okay. das macht sie mir das noch, bevor ich das Auto kaufe. Ja, das ist, also, in meinen Augen wäre das nicht nötig, aber was weiß schon ein Autohändler besser über seine Fahrzeuge und Also, es ist nicht schlimm, Verkehrspolizist, oder? aber es wäre einfach gut, wenn sie es irgendwann mal machen würden. Es passiert Ja, nichts, das, kann ich das so macht sagen. man natürlich noch für sie, bevor wir das Auto ausnehmen, gibt keine Angst. Also, angenehm Weiterfahrt hier, hä? Merci Schönen vielmals. Genau. Okay. Hey, nicht zu viel Druck, sonst nehmen wir zu unserem nächsten Ecke gerade wieder raus. Da. Warte schon, wenn die Polizei so da ist. Okay. Hey, ich höre nichts mehr, gutzi, gutzi. Oh, aber die Spur bekommt auch noch recht, hä? Bachmann. Herr Bachmann, ich glaube, ich nehme das Auto. Meinen Sie? Ja. Meinen Sie, das ist ein gutes Omen, dass wir von der Karte rausgenommen worden sind und sie uns ohne weiteres und weiterfahren lassen? Ja, das ist ein gutes Omen, ja. Das Ja, ist das habe ich auch das Gefühl. Tipptopp. Da noch die ganze Mappe. Im Serviceheft ist immer wie sauber gepflegt worden und Service gemacht worden und gewartet. Service ist immer So. gut, das ist super. Natürlich. Wie super. Da würde ich Ihnen sagen, einmal, haben Sie schon Sorge als Schmuckstück. Ja. Und dann wünsche ich Ihnen noch einen schönen Abend und passen Sie auf. Ja, merci vielmals auf den Deal, hä? Super. Was ja auch sehr Immer gut, gern. hä? Immer gern. Schön oben, hä? Danke gleichfalls. Ade. Ade. So Leute, wir haben jetzt unser Auto, wir sind jetzt einen Schritt weiter. Und zwar muss ich so irgendwie schauen, dass ich hier unbeschadet rauskomme und dass ich hier irgendeinen Buck oder so mache. Weil das sind recht teure Autos hier drin. Und ich habe nicht das Gefühl, dass meine Versicherung da wird aufkommen, wenn sie das sehen hier. So, voilà. So, Leute, wir haben jetzt das Auto, wir gehen jetzt zum Hotel zurück. Mal schauen, was wir als nächstes machen können. In der Brille mit dem Tag fahren, aber kann ich gerne. So, wir stellen das schon auf Google Maps schnell kurz ein, wo genau das ist da. Ah, das ist ja gerade davor. Ah, wunderbar. Gut. So, stellen wir hier schnell her. Motor abgestellt. Wunderbar. Können wir da schnell einparkieren. So, Leute, ich glaube, im nächsten Video können wir mal schauen, ob wir eine Immobilie oder so holen. Ich kann jetzt mal gerne mal in die Kommentare schreiben, ob es irgendwie, was es genau für ein Haus sein sollte, was ihr für Möbel wollt und so weiter. Also es ist wirklich ein komplettes Community-Projekt. Es ist völlig euch überlassen. Schreibt wirklich gerne in die Kommentare, ob das Format gerne habt. Leute auch gerne ein Abo da und auch wirklich ein Like und so. Und die Glocke aktiviert, dass ihr die Story Mode so nicht, also dass du einfach die gesamte Geschichte einfach nicht verpasst. Und ich tue noch vom Zürich Roleplay tue ich noch Discord rein, da könnt ihr gerne auch noch vorbeischauen, wie das so genau stattfindet. Und dann würde ich sagen, Leute, danke, dass ihr zugeschaut habt. Es ist extrem spannend gewesen, der Einblick. Ich werde schauen, dass ich in den nächsten 10 Tagen das nächste Video kann aufsetzen kann. Ja, ich würde sagen, Leute, ich beende das wieder an dieser Stelle. Danke, dass ihr zugeschaut habt und ich würde sagen, let's go. Ciao zusammen.